Tropische Hitze, viel Spaß, viel Corona. Die Mexican Golf Trophy in Bad Hall wurde ihrem Namen gerecht. Im 15. Jahr ihres Bestehens hat das Golf-Charity-Turnier mit dem klingenden Namen Mexican Trophy nichts an Attraktivität eingebüßt. Rund 90 Teilnehmer groß ist das Starterfeld am Golfplatz Herzog Tassilo in Bad Hall. Und das bei gefühlten 38 Grad Außentemperatur. Also vom 8 Grad Regen bis zu 38 Grad Sonnenschein. Es ist jetzt mal wieder schön. Schöner ist natürlich so wie heute, wenn es richtig warm ist und das Wetter auch mexikanisch ist, weil das soll ja so sein, da schmeckt es Corona und da schmeckt es Chili. Und weil es um Punkte geht, wird das Ganze auch mehr oder weniger konzentriert angegangen. Das schöne Wetter, der nette Flight, den ich wieder habe, Gott sei Dank, und dass die so geduldig sind mit mir. Das gute Chili. Ja, und es gibt sonst auch viele alkoholfreie Getränke, die zum Trinken sind. Ja, unser Flight ist durchwachsen. Ein paar Schüssel, ein paar gute. Ich gehöre zu eher Ersteren heute. Und was wirklich zusetzt, ist die Hitze. Ja, er sollte vielleicht auf irgendein kühleres Land umändern, weil Mexican Trophy Nomen ist Omen. 37 Grad. Ich bin natürlich schon ein bisschen eine ältere Frau, gell? Da muss man schon Rücksicht nehmen. Und trotzdem fließt an diesem Tag nicht nur der Schweiß. Es fließt sehr viel, also es fließt einmal extrem viel positive Energie, was ich so gesehen habe bei den Leuten, es ist jeder gut aufgelegt. Es fließt wahrscheinlich dann später bei denen, die nicht so gut gespielt haben, das Corona etwas mehr, bei den anderen das Wasser. Und am Abend hoffe ich, dass noch viel positive Energie fließt, weil wir haben noch eine tolle Veranstaltung am Abend mit einer Versteigerung zugunsten Zukunft für Kinder und da hoffe ich, dass das auch noch, dass dann das Geld fließt sozusagen in die richtigen Kassen und für die Leute, die es brauchen können. Und das Geld wird wie schon im Vorjahr für die Kinder dieser Welt gespendet. Ich bin die Opfer von Zuki Zukunft für Kinder. Wir betreuen mittlerweile 800 Kinder in Ostindien, in Kalkutta und Sundarbans. Für mich war so die Initialzündung eine Reise nach Indien und eben ein Elend auf den Straßen, das ich dort noch nie woanders gesehen habe, wo die Kinder in den Slums leben, in den Hütten, auf den Kartons sitzen, keine Chance haben, in die Schule zu gehen. Und wir haben dort ein Kinderdorf gebaut. Also die Kinder können bei uns Schulbildung bekommen, sie leben in den Heimen und es ist wunderbar zu sehen, dass Kinder, die davor, man sieht es ja auch auf unseren Roll-Ups, wirklich im größten Elend gelebt haben, plötzlich 2-3 Jahre später Englisch sprechen und eine Chance haben, einen Beruf zu bekommen und auch ihre Familie aus diesem Elend zu holen. Also das ist eine wunderbare Aufgabe. Ich bin regelmäßig dort, garantiere auch, dass das Geld dort ankommt, wo es hin soll und ja, für mich ist das ein großer Sinn im Leben und ich versuche da einiges zu bewegen mit vielen anderen. Die Mexican Trophy erfährt im Gastgarten des Landgasthofes Meier in St. Ulrich ihren kulinarischen Höhepunkt, wobei nicht nur ans Essen gedacht wird. Natürlich haben wir geschwitzt, logischerweise ist auch klar, weil wenn es zu Hause ist, auf der anderen Seite hätte es Regen auch können. Da sind wir froh, dass wir so eine schöne Runde hinter uns gebracht haben. Und vor allem wichtig ist dann, dass auch alles andere passt mit den Spenden und dergleichen, dass man Gutes tut, wenn es Leute wie uns so gut geht, dann muss man wieder auch einen Teil zurückgeben. Das finde ich ist einfach die Verpflichtung an der Gesellschaft, die noch gut beieinander ist und Gott sei Dank gehören wir dazu. Wie jedes Jahr bin ich immer wieder gern dabei beim Riester Max. Immer eine tolle Veranstaltung, das Wetter war halt ein Traum. Ja, ein bisschen warm war es zwar, aber wir haben es geschafft. Wir haben die 18 Löcher gespielt. Das Essen ist wieder hervorragend. Wie immer, Traumveranstaltung. Bin immer gern dabei. Es ist auch ganz wichtig, dass es im Club ein geselliges Leben gibt und so ein Turnier wie das Mexican ist einer der größten Turniere, was wir da in Bad Hall haben. Und da ist es auch natürlich eine gewisse Pflicht, das Clubleben aufrechtzuerhalten und so ein schön organisiertes Turnier zu besuchen und dann ein paar Bausteine für die Kinder zu kaufen. Und ich bin auch Gelegenheitsgolfer, die einen spielen bei jeder Gelegenheit, ich spiele gelegentlich. Aber man sollte die Gelegenheit nutzen, um vielleicht beim Golfen ein bisschen Gaudi mit Freunden zu haben und auch gelegentlich, wie man jetzt sieht, wenn die Gelegenheit kommt, auch ein Benefit zu unterstützen. Und das gehört natürlich auch dazu. Und dieses schöne Wetter bei 38 Grad, ein bisschen schwitzen, wissen, dass man auch was Positives dazu beigetragen hat, das finde ich toll und das ist eigentlich das Schöne an dem Sport. Also ich muss sagen, die Leute hier, ich hoffe, das ist heute auch so, waren sehr spendenfreudig
und deshalb haben wir auch ganz tolle Versteigerungsobjekte heute organisiert. Also ich habe viele Prominente gefragt, ob sie uns helfen würden, ob sie uns was zur Verfügung stellen, und wir haben einen Skitag mit der Alexandra Meissnitzer, wir haben eine Motorradfahrt mit dem Gregor Bloeb, der Toni Faber stellt ein Erklettern des Südturms des Stephansdoms mit ihm zur Verfügung. Das gibt es sonst nicht, und jetzt hoffen wir, dass da einige in die Tasche greifen, eben für die Kinder in Kalkutta. Gemeinsam mit Dompfarrer Toni Faber werden die Exponate, die Claudia Stöckel für die Mexican Trophy gesammelt hat, versteigert. Ich glaube, es ist gut, wenn Menschen zusammenkommen, miteinander feiern, miteinander sich gut gehen lassen und gerade bei dem nicht vergessen, dass es vielen Menschen in dieser Welt schlechter geht. Und in so einer angenehmen Atmosphäre eines wunderbaren Golfturniers am Abschluss, am Abend, etwas sich zeigen zu lassen, sich ans Herz rühren zu lassen. Du kannst auch noch etwas dazu tun. Und dafür versteigere ich mich gerne auch selbst und gebe mich her, um einen Menschen einen Höhepunkt zu vermitteln auf der Spitze des Stephansturmes. Und das nützt den Kindern in Kalkutta, und das soll meine Freude sein. Und es spenden auch welche, die mit Golf noch per se sind. Weil ich bis jetzt noch nicht die notwendige Zeit dazu gefunden habe, so ehrlich muss ich sein. Schlussendlich sind es 25.000 €, die durch die Teilnehmer der Mexican Trophy für einen guten Zweck gespendet werden. Die Siegerehrung findet erst spät nach Mitternacht statt. Im Prinzip ist jeder Sieger, nur manche haben etwas weniger oft den Ball schlagen müssen, um ins Loch zu treffen. Dafür gibt's Pokalunikate, die nach dem Handabdruck noch mit Blattgold versehen werden. Die 15 Mal Mexican Trophy haben somit in Summe 100.000 € an Spenden eingespielt. Den Gönnern sei Dank.